so wichtig. Also früher war es so, wir haben viel Fernseher gesehen und haben wir spät ins Bett geschlafen. Und dann habe ich bemerkt, oh mein Gott, der Fernseher stört das Leben, das geht nicht weiter. Und vor circa 3 Jahren haben wir damit aufgehört. Seit 3 Jahren sehen wir keinen Fernseher. Und wir sind so glücklich. Lebensqualität ist ja natürlich viel besser geworden. Und das ist das Thema heute, oder? Genießen Sie, Ja, das ist das Thema, ja. Genau, genießen Sie den Fernseher super oder das ist Ihnen ein Problem? Wie oft und ja, zu welchen Tageszeiten läuft bei Ihnen das? Würden Sie darüber beginnen? Was sagen? Shubham, heute beginnst du dann. Hast du einen Fernseher oder gar keinen? Ja, in meinem Haus gibt es 2 Fernseher und ich sehe gern und das macht mir Spaß. Ich habe kein Interesse, zu lesen, das Bücher zu lesen, aber ich sehe Fan gern und höre das Radio gern. Aha, wunderbar. Und es läuft den ganzen Tag an in unserem Haus. Oh mein Gott, ganzen Tag läuft es. Und dann die Familienmitglieder denken, Ganzen Tag läuft es fast. in der Nacht. Oh, natürlich nicht. Also wenn Sie, In der Nacht. aha, wenn Sie schlafen, dann schläft der Fernseher auch. Oder? Ja. Okay. Und was sehen Sie? Nachrichten oder einige Serien oder was? Normalerweise. Und wie oft sehen Sie? Mein Bruder mag nur Nachrichten. Wollte nur Nachrichten, Sendungen sehen. Aber ich lieber gern die Lieder und Filme sehen. Und meine Mutti sieht nur spirituelle Dinge, spirituelle Sachen auf dem Fernseher. Aha, sehr gut. Also, die ganze Familie im Wohnzimmer. Ja, die Familie sitzt dabei, wenn man frühstückt, wenn man beim Mittagessen was isst oder beim Abendessen auch. Die Familie ist zusammen. Sehr gut. Streiten Sie auch manchmal? Papa sagt, aha, ich bin jetzt dran. Also, Das ist ganz normal. Ganz normal. Streiten ist ganz normal. und diese, Manchmal ich wollte etwas anderes sehen und meine Mutter etwas anderes sehen. Um 6, halb 7 in der am Abend und bis halb 8 sie macht irgendeine Yoga-Übung von Asta Channel. Sie macht an das Fernsehen Asta Channel und sieht das Ramdev Babas Yoga und macht gleich sie macht auch mit. Und dann in dieser Zeit kann ich nicht etwas anderes sehen. aha, sehr schon. Also, das ja kann man verstehen. Das ist ganz normal bei uns. Also, man beginnt das ganz früh morgens und dann, ja, unterschiedliche Familienmitglieder haben dann auch andere Interesse. Und der Fernbedienung dabei hat, ist der König. Und die anderen sind nur dann, Untertanen, na? Untertanen, Praja. Und der Fernbedienung hat, ist der König. Okay, klar. Also, was sagen die anderen Freunde? Ja, Lata, du willst was sagen? Bitte schon. Ja, meine Erfahrung über das Fernseher. Wir haben viele Entschuldigung, meine Erfahrung sind Fernseher. Wir haben alles Dinge
Zoom machen, Zoom Beispiel Fitness, Karriere, Hobbys verbunden. While uh, uh, Also Fernseher spielt eine große Rolle für Fitness bis zum Karriere. ja, und wir haben das Handy, alles Dinge in das Handy, keiner brauchen nicht Fernseher. Okay, also am Handy ist heute alles verfügbar. Da gibt es Internet und dann braucht man Fernseher nicht so oft. Okay, klar. Ja. Okay, klar. Also das Leben geht nicht hier um den Fernseher, aber um das Handy. Ja, richtig. Das kann ich ja auch verstehen. Heutzutage Ja, das Fan- ist meine Erfahrung Klar. über Fernseher. Okay, also heutzutage ist das so, dass immer weniger Menschen interessieren sich für Fernseher und immer mehr Menschen interessieren sich für Internet, für Laptop, für Handys und fast alles geht um das Internet. Deshalb Fernseher wurde dann nicht so mehr relevant. Okay, klar, das kann ich verstehen. Vielen lieben Dank. Noch jemand? Drew, hast du auch einen Fernseher oder keinen? Ja, ich bin völlig dagegen von Fernseher. Haben Sie aber Kann ich meine Meinung äußern? gerne, bitte. Ja, sagen Sie, haben Sie? Ja, gerne bitte. Ihre Meinung und Ihre Erfahrung. Ja. Hallo alle zusammen. Heutiges Thema ist wirklich sehr wichtig zu sprechen, weil die Leute lange Stunden vor dem Fernsehen sitzen und sehen sie kurzen Programme mehrmals. Das finde ich wirklich sehr schlimm. Ja, heutiges Thema ist, geht es ohne Fernseher. Fernseher zeigt uns nicht nur kontroversielle Konflikte und kurze Programme, sondern auch diese Programme wollen die Denkweise von den Leuten verändern. Das finde ich wirklich schlecht. Die Kinder kleben sich vor allem Tag und sie studieren nicht. Okay, sie sehen nur Karikaturen, den Filmen und so weiter. Sie machen nicht auch die Hausaufgabe und das wäre wirklich sehr schlimm. Und wenn wir lange vor dem Fernseher sitzen, dann haben wir deutlich Rückenschmerzen und die Wirbelsäule wirken Probleme. Wirklich sehr problematisch. Augenkrankheit können wir auch sehen, wenn wir lange Stunden vor dem Fernsehen sitzen. Und wenn wir viel Zeit vor dem Fernsehen verbringen, dann geht es nicht so gut. Es gibt auch eigentlich einige Nachteile von Fernseher. Fernseher werden heutzutage gewöhnlich zu genießen. Fast immer Leute benutzen Fernseher zu genießen und mehr Technologie macht auch Fernseher leichter. So, ja, das ist nicht so gut, dass wir lange Stunden vor dem Fernseher sitzen. Ja, das ist nicht gut für unsere Augen, weil diese Fernseher Radiowelle, Infrarot und Extrawelle abgeben. So, das ist auch nicht so gut für unsere Körper. Am Ende will ich ein Interview Anzeige teilen. Einmal der Interview hat CEO von Ferrari gefragt, warum sie nicht Werbung von ihren Autos nicht am Fernsehen zeigen oder werfen. Dann hat er gesagt, dass unsere Audience nicht vor dem Fernsehen sitzen und wer sitzt vor dem Fernsehen, sie können nicht unsere Produkte kaufen. So, nach meiner Meinung, sobald wie möglich, müssen wir nicht Fernseher benutzen. Also interessant. Unsere Audience. Okay, das finde ich. Start verbringen wir Seite lesen und andere Dinge machen. Zum Beispiel, Sie können Roman lesen, Anzeige lesen, was Nachrichten lesen. Das wäre
wirklich toll, wenn wir diese Aktivitäten machen, starten, Fernsehen zu sehen. Ja, danke schön, das ist meine Seite. Entschuldigung, Gut. Dhruv, ich habe meine Frage. Ja. Wir sind alles Dinge, wie Handy, Laptop. So, warum brauchen Fernseher? Ich kann deine Frage nicht verstanden. Wir haben alles Dinge, Handy, Laptop und Okay, Sie wollen sagen, dass wir haben Handy, Computer, Laptop und so weiter. Aber warum brauchen wir Fernseher? ja. Ja, wir brauchen Fernsehen, weil wir können nicht. So, du sagst, Kinder sehen Filme, das Fernseher. So, meine Erfahrung über Fernseher, like Handy, Laptop, alles Dinge. So, keine brauchen Fernseher. Okay, ich würde auch reagieren dann. Einmal habe ich mit einem alten Mann getroffen, okay? Und dann, er rauchte Hookah. Verstehen Sie Hookah? Ich habe ihn einfach gefragt, also warum rauchen Sie Hookah? Oh, also Hookah ist eigentlich ein stabiles Gerät, ein großes Gerät und das ist, man raucht mit Hookah. Also dann habe ich ihm einfach so gefragt, das war lange her und dann er sagte das, ja, Hookah verstehen Sie nicht, also Sie sind Jugendliche, Sie verstehen nicht, was Hookah ist. Also Hookah ist eine Sache von vollkommen Vertrauens. Es gibt ja Geschmack, es gibt ja Stabilität. Und dann, er sagte das, wenn ich will, ich kann auch Chilam rauchen. Aber Chilam kann man ein bisschen mittragen, aber das schmeckt nicht so gut. Aber ich kann noch Bidi oder Zigarette tragen. Das ist sehr einfacher. Man kann überall, aber das schmeckt gar nicht. Also er hat gesagt, es gibt unterschiedliche Kategorien. Einige Menschen brauchen Stabilität und dann die Sachen, die stabil sind, sie sind besser. Nach ihm, nicht nach mir. Und so erinnere ich jetzt, als jemand diese Frage stellte, diese Computer, Laptop, gibt es Handy und es gibt dann Fernseher. Also Fernseher ist stabil wie Hookah. Dann gibt es Laptop wie Chilam und das Bidi kann man ja hier mit Handy vergleichen. Das kann man überall. Einfacher. Aber dann macht das vielleicht nicht so Spaß bei manchen Menschen. Es tut mir leid, vielleicht das ist ein böses Beispiel, nicht richtiges Beispiel, aber dann habe ich das gerade erinnert. Tut mir leid. Okay, nächste Person, bitte. Wer will? Danke. Ja, bitte schon. Tut mir leid, vielleicht ist das Beispiel nicht richtig hier, aber ich habe gerade erinnert und dann gesagt. Okay, wer ist next? Vidhi, haben Sie auch Fernseher? Ja, guten Morgen an alle. Morgen. Ja, ich will meine Erfahrung erzählen und vor 10 oder 15 Jahren habe ich gefühlt, dass ich zu viel Zeit beim Fernsehen vergeudet und das ist nicht so richtig, weil ich suche neue Informationen und neue Technologie und ich habe gefühlt, dass der Fernseher ist nicht das richtige Medien dafür. Und deswegen habe ich interessiert mich für Internet und Handy und Laptop. Aber ich fühle auch, dass die Frage ist nicht für Fernseher oder Laptop oder Handy. Die Frage ist, die Sucht von Schirmen, von Bildschirmen. Das schadet unserer Gesundheit. Und jetzt fühle ich nach so vielen Jahren, ich weiß nicht,
welcher Kanal hat welche Nummer in meinem Fernseher und die anderen sehen fern, aber ich interessiere mich nicht dafür. Ich bin nicht mehr Fernsehersucht, aber ich bin Handysucht. Und ich mag das nicht. Ich will diese Sucht ausgeben und ich will sofort frei werden, aber das ist nicht möglich, weil wir haben zu viel Arbeit und zu viel Information am Internet. Das ist nützlich oder vielleicht notwendig auch für uns. Aber wir müssen darauf auch achten, dass der menschliche Körper ist für Bewegung. Wir haben kleine Augen und längere Beine und wir müssen mehr auf körperliche Trainieren oder körperliche Arbeit auch achten. Das bedeutet nicht, dass wir müssen den Schirmen brauchen nicht, ganz nicht. Das bedeutet das nicht. Aber heutzutage ist die Gesellschaft in solchen Situationen, dass wir verbringen mehr Zeit am Schirmen statt in der Natur oder vielleicht im Freien. Und das finde ich nicht richtig. Das finde ich nicht so schön. Also ich hoffe, wir können eine Lösung vielleicht dafür finden in Zukunft. Ja, das finde ich. Sehr schön. Vielen lieben Dank. Also das schönes Beispiel. Kleine Augen und längere Beine haben wir. Wir sollten das Message vom Gott verstehen. Vielen lieben Dank. Das war ja wunderbar. Und das ist richtig, ja. Wir sollten vielleicht diese Glotze abschaffen. Aber wie? Wenn die ganze Familienmitglieder dafür sind und nur sie dagegen sind, dann geht es vielleicht leider nicht. Ja, genau. Aber das ist richtig, wie Sie gesagt haben, unsere Lebenszeit kann nicht so einfach von Fernseher oder durch den Fernseher so fließen zu lassen. Wie können wir diese Zeit vergeuden? Das ist doch eine Frage. Klar, aber das gefällt einfach vielen. Bitte schon, wer ist dran? Wer will darüber weitersprechen? Diese Qualitätszeit. Wir haben bestimmte Zeit. Und vor Fernseher sitzen ganze Zeit geht nicht. Jiten. Hallo. Ja, Jiten. Ja, hallo, guten Tag, ich heiße Jiten. Ja, und heute ist das Thema sehr wichtig und sehr einfaches Thema in unserem Leben. Wir alle sehen Fernsehen. Und meine Erfahrung ist nicht sehr gut. Als ich Kind war, ich sehe viel Fernsehen. Und danach ich hatte viele Probleme in meinem Augen und jetzt ich benutze Brille von 15 Jahre oder 16 Jahre. So, wenn wir viel Fernsehen sehen oder Mobile benutzen oder Laptop benutzen, es ist nicht gut für unsere Augen. Nach ein bisschen Zeit, ein bisschen Jahre, wir haben viele Probleme. Aber über Fernsehen, wir haben auch eine gute Punkt. In alter Zeit hatten wir nicht viele Beweisung. So, wir sehen Fernsehen mit unserer Familie, mit unseren Eltern und jungen Personen. Und diese Zeit, es war eine Möglichkeit von Beweisung. So, es ist auch eine Punkt über Fernsehen. Aber heutzutage, wir haben viele Möglichkeiten zu benutzen und Beweisung. So, heutzutage, Personen sehen nicht viel Fernsehen auf alte Zeit. Ja, das ist alles von meiner Seite. Aha, sehr gut. Ich erinnere jetzt gerade, irgendwann hat unser Mitglieder Kunal Sharma gesagt, arme Familien haben großen Fernseher
Und reiche Familien haben große Bibliothek. Mein Gott. Ja, das erinnere ich gerade. Das war ja eine Bemerkung von ihm. Ja. Klar. Und meine persönliche Erfahrung ist auch eigentlich sehr, sehr gut. Früher haben wir auch ganze Zeit Fan gesehen und dann beklagte ich immer, oh mein Gott, ich habe nicht genug Zeit, und dann meine Familienmitglieder sagten das, warum hast du keine Zeit mehr? Wir alle haben Zeit, nur du nicht, das ist dein Problem. Oh mein Gott, ich wusste nicht, wie ich schaffe, und dann habe ich das gerechnet, viel Zeit wird vor dem Fernseher vergeudet. Und ich habe meine Freunde auch gesehen, die meisten haben schon Fernseher, sie verbringen auch viel Zeit. Damals Internet war nicht so bekannt, aber Fernseher war super bekannt. Und ein Freund von mir hatte keinen Fernseher. Oh mein Gott, ich habe mit ihm gesprochen und seit letzten 3 Jahren habe ich keinen Fernseher. Ich habe meinen Fernseher also schon eigentlich irgendwo gesickt. Das sage ich irgendwann später, aber das habe ich nicht bei mir. Und seit 3 Jahren verbringen wir also Qualitätszeit, würde ich sagen. Morgens stehen wir früher jetzt auf und mit meiner Familie verbringe ich Zeit. Ich schreibe jeden Tag meine To-Do-List oder ich gehe spazieren. Das konnte ich erst machen, also als ich das wegsickte. Das ist meine persönliche Erfahrung und ich bin sehr zufrieden damit. Ich freue mich darüber. Es ist über Person zu Person, wie benutzen Sie und wie machen Sie. Genau, aber wenn Fernseher da ist, habe ich bemerkt, wenn meine Kinder was sehen, dann irgendwann sehe ich und ich sitze, also ich merke das nicht, oh mein Gott, wann ich hier gesetzt habe und es ist schon 3 Stunden. Also manche Leute können gut kontrollieren, aber manche nicht. Manche sehen, oh, Krishna läuft, ja, ich sehe auch mal 2 Minuten und dann 2 Stunden sind vorbei. Also wenn etwas da ist, dann genießen sie auch mit und das ist ganz normal. Und warum nicht? Wenn Sie genug Zeit haben, dann sollten Sie auch. Okay. Wer ist dran? Würde jemand darüber noch weiter sagen? Wir alle haben vielleicht Fernseher. Frau Sharma, haben Sie Fernseher? Aber natürlich, oder? Nein, heutzutage habe ich nicht. Auch. Aha. Sie haben nicht, ja. Aber vor eigentlich vielleicht 15 Jahren hatte ich ein Fernseher. Seit 15 Jahren haben Sie keinen Fernseher. Ich gratuliere Ihnen. Oh mein Gott. Ja, und ich verbringe meine Zeit ja sehr gut ohne Fernseher. Das ist möglich. Ja, das ist ein Vorteil, wie ein Vorteil sehe ich. Und wohl habe ich mein Fernseher nicht gekauft. Das hatte ich wie ein Geschenk von meinem Vater bekommen während es meine Hochzeit. Und deswegen haben wir viel Fernseher auch genossen. Ich erinnere mich, die ältere Zeiten, wenn ich Kind war, hatten wir viel Zeit, hatten wir diese Fernseher als ein Luxus, als ein, ja, wie ein Statussymbol. Ja, und diese alle Programme wie Ramayana, Mahabharat und die Filme, die waren jedes Sonntags geschaut, werden sehr genossen. Aber mit Laufe der Zeit haben wir das Handy und diese Laptop, PC alles bekommen. Dann jetzt zusammenzusehen ist ja nicht möglich oder nicht gebraucht, muss ich sagen. Alle wollen ihre private Dinge sehen und das lässt diese Wichtigkeit von Fernseher immer weniger mit Laufe der Zeit.
Und jetzt, wenn wir zusammen etwas genießen wollen, dann können wir einen Fernseher kaufen. Und das ist ja eine gute Sache, zu Hause etwas zu genießen oder etwas zu sehen, gute Programme zu sehen. Damals hatten wir DD1. Das gab gute Programme, wirklich gute Programme habe ich gesehen. Und das erinnere ich bis heute, dass wir haben schon solche gute Programme gesehen. Aber heutzutage, das ist ja meiner Meinung nach, das ist nicht sinnvoll, ein Fernseher zu beschäftigen, mit einem Fernseher zu beschäftigen, weil als Kinder, die Kinder haben keine Kontrolle über die Zeit. Wie viel Zeit sollen sie mit diesem Fernseher zu verbringen oder wie viel Zeit sie brauchen viel Zeit fürs Studium. Heutzutage die Zeiten haben sich viel verändert und sie haben weniger Zeit und genießen auch. Deshalb jetzt das Handy und Laptop ist ein gutes Wahl, das merke ich heutzutage. Und ohne Fernseher kann man andere Interesse auch versuchen. Wie habe ich meine Interesse versucht? Und ohne Fernsehen habe ich Computer gelernt, weil ich hatte keine Wahl, mich zu beschäftigen. Und deshalb habe ich Computer gelernt und suche ich andere Interesse auch. Das ist ja meiner Meinung nach keine große Problem, wenn Sie keine Fernseher haben, zu Hause keinen Fernseher haben. Aha, sehr gut. Also früher wurde das als Symbol gesehen, dass man muss einen Fernseher haben. Aber das macht wirklich große Freude, wenn ich auch von anderen höre, dass sie haben auch keinen Fernseher. Okay, dann ist das schon okay. Ansonsten hätte ich gedacht, dass ich bin vielleicht nicht normal. Alle haben Fernseher und nicht nur ich. Und wir fragen als Eltern, wir fragen die Kinder dann, das brauchen sie jetzt Fernseher, dann sie brauchen jetzt gar nicht. Das ist okay. Gewohnheit, ja, das liegt an Gewohnheiten. Also wenn sie lange Zeit keinen Fernseher gesehen haben und trotzdem glücklich waren, jetzt brauchen sie auch nicht. Und dann sie merken ihnen, dass wenn sie das haben werden, dann sie vielleicht können ihre Hobbys nicht üben. Man braucht Zeit für Hobbys, man braucht Zeit für Gesundheit, Fitness. Sie treffen ihre Freunde auch nur, wenn sie genug Zeit haben. Diese persönliche Wachsen, natürlich, ist wichtig. Also Fernseher war eine Störung für sie, für mich auch. Aber was sagen die anderen Freunde? Ja, wer ist dran? Herr Shabu? Haben Sie einen Fernseher oder nur Laptop herrscht Ihr Leben? Sie dürfen Fernsehen keine Chance. Ich bin ein traditioneller Mann. Zuerst Shabu, zuerst Shabu und dann Manish. Ja, bitte. Ein nach dem anderen. Okay. Bitte. Ich bin ein traditioneller Mann und ich habe alle diese, gerade wie einige Alten, muss sagen, zum Beispiel Fernseher und ich habe auch Radio, die wir mit Kassette spielen können. Bis jetzt habe ich das und ich habe auch eine Sammlung dafür. Vielleicht kennen diese Radio mit Kassette. Platte. Die Millennials sind. Was? Schallplatte meinen Sie? Ja, nicht Schallplatte. Schallplatte ich hatte das, aber leider habe ich keine Wissen, wie ich das spielen kann. Ich habe das Schallplatte noch. Okay, aha. Es ist wie eine Sammlung, die ich habe. Ja, ich erinnere mich an diesen Tagen, wo ich so viele Kassetten, aufgenommene Kassette hatte und
die habe ich gespielt. Und ja, Fernseher habe ich, aber wenn ich auf der Zukunft denke, an der Zukunft denke, dann vielleicht bin ich meiner Erkenntnis ist das Leben des Fensters schon weg. Und nach 20 Jahren haben wir vielleicht kaum oder weniger Fernseher in dem Markt, weil sie werden von Smart Computers gewechselt oder replaced. Was sagen wir auf Deutsch vielleicht? Wechselt? Ersetzt? Und weil versetzt, ja, Entschuldigung. Sie werden von Ausgetauscht. Computers versetzt. Okay. Mhm. Wie jetzt haben wir schon mit der Desktop-Computer und sie sind von Laptop versetzt. Und gleicherweise oder ähnlicher wird es auch mit Fernsehen passieren. Und vielleicht der Zukunft gehört zu der Smart Computer oder die Tabelcomputer, in dem wir auf der Tabelle können, auf dem Tisch können wir auch sitzen, schreiben wir auch mit dem elektrische Bleistift und dann vielleicht ändert alles. Da können wir sehen, es gibt auch ein Rolltop-Konzept. Kann ich diesen Link hier teilen? Es ist ein Konzept von Deutschland, die Leute, die Erforscher arbeiten an. Und vielleicht, wenn wir diese Rolltop oder solche neuen Technologie reinbringen können, vielleicht ändern wir der Welt. Und dann, wie jetzt können die Leute sich mit TV, zum Beispiel die alte TV und ECTV nicht sich verbinden können. Vielleicht verbinden die Leute nicht auch mit Laptop oder Computer oder Fernseher. Sie werden ein altmodisch Dinge und die nur in Museen sehen können. Klar, natürlich. Wir arbeiten die ganze Zeit und dann wir suchen Entspannung und dann versuchen wir diese alle Medien. Wir versuchen manchmal Fernseher oder Radio oder Internet. Wir wollen uns ja gemütlich fühlen lassen. Wir sind dann schon müde und wir wollen dann Schuruk, Energie holen, ja, uns tanken und dafür machen wir diese alle Aktivitäten. Manche sagen, dass ja, Fernseher ist ja so gut, man kann ja sich aufs Sofa legen und einfach dann schlafend etwas sehen, was man also gefällt. Manche sagen, nein, das ist keine gute Wahl. Stattdessen könnte man Musik hören oder reisen oder lesen, spazieren gehen oder Zugang zur Natur oder basteln, etwas. Also wir versuchen das alles und dann wir bleiben mit etwas, das uns gut gefällt. Und wir wählen auch Fernseher. Okay, klar. Ja, und jetzt ich teile diesen Link hier. Entschuldigung, dass dieser Link auf Englisch ist, aber es zeigt eine neue Technologie, die Erforscher entwickeln. Aha. Und wenn es zum Markt kommt, vielleicht dann ist alles anders. Und dann ist auch Laptop wie ein Antike. Aha, okay. Also nach dieser Technologie wird Laptop auch antik. Eine alte Sache. Ja. Okay, vielen lieben Dank. Das würden wir gerne gucken. Nachher vielleicht. Bitte. Ja, okay. Sakti? Ja, danke schon. Sakti, bist du auch da? Aktiv? Hast du einen Fernseher? Ich bin ja schon überrascht. Einige Kollegen haben keinen Fernseher. Ich bin überrascht und fühle mich sehr cool, wohl. Ja, Sakti. Ich habe Fernseher, aber ich habe keine Zeit gefunden zu sehen.
und es gefällt mir auch nicht zu Fernsehen. Heutzutage das Programme sind auch kommt nicht so gut und wie früher. Früher waren die Programme mit Family sehen, wie Ramayana, Mahabharat und Devon ke Dev Mahadev. Wie Programme sind sehr bekannt. Aber heutzutage die Programme sind auch sehr schlecht. Und wir können nicht mit Family sehen. Wir können nicht mit Family sehen, diese Programme. Das Dinge fühle mich sehr schlecht. Aha, deshalb haben vielleicht einige Familien 2, 3 Fernseher. Oh mein Gott, das ist der Schluss. Aha, okay, danke, weiter bitte. Jetzt habe ich das Ja, bekommen. das musste ich sagen, ja. Oh, da ist das alles? Okay? Ja. Entschuldigung, ich habe gedacht, vielleicht habe ich dich gestört. Okay, einige Familien haben heutzutage mehrere Fernseher. In 2 Zimmern 2 Fernseher. Okay, das ist dann auch eine Lösung. Sie haben gedacht, dass wir können das zusammen nicht sehen. Und wir alle haben unterschiedliche Interessen. Und dann wollen was anderes sehen. Okay, und das Lösung ist, sie kaufen noch einen. Das ist ja auch Problem. Aber früher war nur eine Programm, eine Kanal, das heißt Doordarshan. Im Doordarshan nur die einige bekannte Programme kommen, zum Beispiel Ramayana, und wir haben mit unserer Familie gesehen. Das finde ich sehr bekannt. Aber heutzutage ist das Situation ganz anderes. Ja. Dann kann man sagen, ohne Wahl wäre das Leben schöner. Wenn Sie Wahl haben, haben Sie auch Qual. Klar, richtig. Ja, Entschuldigung, Bitte. ja, kann ich hier etwas hinzufügen? Gerne. Als Vorteile von Fernsehen. Ja, wir haben viel beschämt. Ja, richtig, beschimpft. Ja. Bitte. Ja. Aber wenn wir wie die einige Familie leben zusammen, wie eine Großfamilie, die Eltern, die Großeltern brauchen diese Fernseher ja als notwendige Sache, wie sie haben, weil sie keine andere Arbeit, besondere Arbeit, nicht wählen und sie bleiben zu Hause und mit für Zeit zu verbringen. Das ist auch, das Fernseher ist eine gute Wahl und deshalb brauchen wir verschiedene oder eigenes Fernseher in jedes Zimmer. Und ich habe das auch bemerkt, dass mein Vater braucht ein Fernseher und die Kinder brauchen andere Fernseher. Und deshalb, man sollte diese Fernseher in jedes Zimmer fixieren. Und das ist ja auch ein gutes Wahl, dass wenn wir bleiben zu Hause oder wenn wir nicht außer gehen, dann ist das ist eine gute Sache. Und wenn einige Menschen wollen ganz allein und sie haben keine Interesse, sie wollen oder sie fühlen sich sehr krank oder wieso, diese Situationen ändern sich Person zu Person. Hängen sich Person zu Person. Ja, das ist als Nachteile können wir diese Fernseher nicht nehmen. Wegen vieler Vorteile haben wir diese Sache sehr wichtig auch gefunden. Das war alles von meiner Seite. Klar, etwas, wenn Praxis ist, dann läuft das. Und wir haben das ja auch, wir müssen das akzeptieren. Seit 1980 läuft Fernseher immer noch im Trend. Und fast alle Familien haben das. Das bedeutet, das ist super praktisch. Und wie Sie gerade gesagt haben, für alte Menschen, für Senioren, die also nicht viel zu tun haben, ist das ein Segen. Sie können ihre Zeit dann besser hier so verbringen. Und sie wollen auch nicht viel sich bewegen. Dann können Sie vielleicht auf dem Sofa einfach liegen lassen und einfach das sehen. Okay, klar. Where is next?
Krishna ist heute auch da. Oder Manish, Schwerst Manish. Bitte schon. Hallo, guten Tag. Guten Tag, bitte. Heute spreche ich über ohne Fernsehen. Die Kinder sehen jeden Tag Fernsehen, dann konzentrieren die Kinder sich auf dem Studium. Dann konzentrieren die Kinder nicht auf dem Studium. Wenn man viele Zeit Fernsehen sieht, dann schadet man seine Augen. Das Leben ist ohne Fernsehen besser. Wenn man im Fernsehen viele Zeit verbringt, dann ist das nicht gut für unsere Gesundheit. Das ist nicht gut für unsere Zukunft. Wenn hart schadet laufen, sieht man 30 oder 40 Minuten Sportsendungen oder Sendungen im Fernsehen, dann fühlt man sich besser. Das ist alles für meine Zeit. Aha, ja klar. Wenn der Fernseher ja immer da im Haus läuft, dann sagen manche, ja, wir sind Multitasker, wir sehen auch Fernseher und wir konzentrieren auf die Aufgaben. Mir geht es leider nicht. Alle sind ja doch unterschiedlich, aber ich glaube an diesen Multitasking nicht und ich vermeide immer solche Multitasking. Wenn ich etwas mache, dann brauche ich also darauf voll Konzentration. Und manche Leute essen sogar nur vor dem Fernseher. Blödenkasten, sagt man auch. Das leckeres Essen, das gesundes Essen, sie genießen vielleicht nicht richtig, wenn sie auch Fernsehen oder etwas zusammen machen. Aber vielleicht läuft das bei anderen schon gut. Deshalb machen sie weiter. Okay, Krishna, würdest du was sagen, bitte? Haben Sie Fernseher oder nicht mehr? Okay, wer ist dran jetzt? Wir würden gerne hören, wenn Sie einen Fernseher haben und davon viel benefitiert haben. Natürlich, wenn man Fernseher hat, dann sieht man die ganze Welt von zu Hause, wie Deutschland aussieht oder wie die USA, alles wir sehen. Und das ist auch billiger. Man kauft nur einmal. Das ist nicht wie Internet. Dafür muss man ja jeden Monat bezahlen. Aber Fernseher bedeutet einmal kaufen und dann nur genießen. Nur Elektrizität kostet. Oder? Ja, wenn niemand spricht, dann muss ich jetzt noch etwas sprechen. Bitte, wenn Sie Erfahrung haben, dann. Sie sind ein alter Hase. Wenn niemand ist da. Okay. Gerne. Okay, Sie haben schon gesagt, dass die Leute sitzen vor dem Fernseher und sie essen alles und das ist ja nach die Ärzte auch unsere Ärzte sagen, dass das ist nicht richtig, richtige Wege zu essen, weil wir essen mehr als wir brauchen. Ja, für die ganze Zeit wir essen etwas und das ist ungesundlich. Ja, das ist klar. Und das ist eine böse Gewohnheit, als eine böse Gewohnheit genommen. Und diese Gewohnheiten habe ich schon bemerkt, habe ich schon gefolgt. Und jetzt merke ich, dass das ist das ist eine gute Entscheidung. Das haben wir jetzt keine Fernseher. Und wir unterhalten beim Essen mit Family-Mitgliedern. Wenn Fernseher ist da, dann wir reden miteinander nicht. Wir gucken nur diesen blöden Fernseher. Jetzt sind wir zusammen und dann essen wir zusammen. Das ist eine bessere Wahl. Ja. Genau. Und wenn man gegeneinander was hat, dann kann man da reden. Ja, Dhruv, bitte schon. Ich möchte etwas hinzufügen. Sie haben gesagt, dass Fernseher ist kostenlos, aber meine Familie bezahlt 350 Indian Rupien pro Monat für die Kanäle von Fernseher. So, das ist teurer als Handy oder Internet. Aha, okay. Eigentlich seit 3 Jahren habe ich keinen Fernseher, deshalb habe ich diese Erfahrung auch nicht. Okay, das ist gut. Dann freue ich mich noch mehr. Ja, unsere Nachbarn haben auch diese
sie bezahlen auch ja monatlich. Das ist ja teurer als Handy. Sie Okay. sagen nicht. Sehr toll. Das ist ja gut. Dann spare ich, dann habe ich in den letzten 3 Jahren viel Geld ja auch gespart. Klar. Und ja, es ist auch möglich, dass wenn wir Fernsehen haben oder wenn wir die Programme auf dem Fernsehen sehen, können wir die Anzeige nicht vermeiden. Aber mit Internet können wir die Anzeige vermeiden und können wir das mit Flexibilität sehen. Vielleicht es gibt Sendung und es gibt auch feste Zeit, in dem wir sollen vor dem Fernseher sitzen und da sollen wir sehen und für die Programme warten. Aber mit Internet können wir schon die Serien oder die ganzen Staffeln in eine Sitzung sehen können. Es ist nicht möglich mit Fernsehen. Genau, und diese... Haben Sie, Ja, bitte? ja, vielleicht haben diese Kanäle eine Schritt mehr gegangen und sie haben das nicht gedacht, aber vielleicht sie kann auch Antike werden. Wer nicht vorsichtig ist, kann Antike werden. Klar. Die Dinosaurier. Und diese Geschwister gehen heutzutage sowieso nicht aus. Und zu Hause, wenn sie sind, dann spielen sie auch miteinander nicht. Sie gucken nur den Fernseher. Ich denke, dass diese Produktivität, ja, oder die Qualität des Lebens wird geschadet, nach meiner Meinung. Und manchmal führen die Menschen Krieg im Wohnzimmer. Ja, diese Geschwister. Sie könnten vielleicht miteinander spielen, aber wenn Fernseher da ist, dann geht das nicht. Nur Fernseher. Sie sind dann ja dicker und ja, vielleicht Nachrichten oder Kaffee, alles da vor dem Fernseher. Alles wird da erledigt. Man sagt das, okay, körperliche Übungen oder Fitness, das mache ich vor Fernseher. Hausaufgabe vor Fernseher. Wir kochen vor Fernsehen. Mein Gott, alles machen wir vor Fernsehen. Dann wird das nicht gut. Ja, Ayush, du bist dran. Ja, guten Tag alle. Heutiges Thema ist über Fernseher. Ja. Wir haben 2 Fernseher. Einer ist 2 Jahre alt und andere ist 20 Jahre alt. Einer ist völlig hoch auf Los Angeles Fernseher und andere ist einfach. Wir sehen meist Nachrichten während Lockdown. Sehe ich viele Programme. Das ist sehr interessant und sachkundig. Ich lernte über unsere Historie. Das war wirklich ein guter Moment. Ja, sir. Das ist alles. Oh, toll. Also, Surbhi, würden Sie was sagen? Oder Krishna? Sie sind ja zwar neu. Würden Sie was darüber sagen? Das ist eine freundliche Gruppe. Hier versuchen wir uns zu äußern. Einfach, wenn Sie was wollen, dann sagen Sie gerne. Okay, Freunde, wenn wir alle ja schon darüber gesprochen haben, ja, Shubham ist da inzwischen aufgetaucht. Ja, bitte. nur ein Punkt möchte ich erwähnen. Sie haben alles Nachteile von Fernsehen gesagt, dass Fernsehen viele Zeit nimmt und den Fernseher schadet unsere Augen und stört unsere Familie, Qualität der Familie. Ja, die können sein, aber nicht Wahrheit. Wenn zum Beispiel, ich möchte sagen, ich habe keine Freunde. Ich möchte das nicht sagen, dass Fernsehen ist ersetzbar für Freunde. Aber wenn ich keine Freunde habe und ich viele Zeit habe, dann kann ich diese Zeit mit Fernsehen ganz genießen. Oder Sie haben keine Freunde, weil Sie Fernseher haben. Es tut mir leid. Nein, okay, es tut mir leid. Okay. In dieser Zeit, in dieser Zeit, ich kann nicht rausgehen, es gibt Sperrgang und wir haben unsere Fernseher zu Hause. Wir können ganz Zeit
mit Fernsehen genießen. Und es gibt so viele Leute, sie haben Fernseher, aber sie sehen nicht Paper, weil diese Dinge machen, weil von anderen siehst du Unterschiede oder oder einen neuen Trend zu entwickeln. Deshalb sehen sie nicht Fern, aber sie haben Fernseher. Das ist nicht gut. Wenn sie haben, dann müssen sie das genießen, was sie haben. Das wollte ich sagen. Und mit den Fernsehen gibt es so viele Dinge, wir können machen. Wir können Musik hören. Ich sehe so viele Filme. Von den Filmen bekommen wir so viele Lösungen. Und manchmal verbunden wir unsere Lebensqualität mit den Filmen. Das ist auch sehr wichtig. Wenn wir Zeit haben, dann das kann ein guter Wahl sein. Mit der Fanzeit genießen. So viele Nachteile und Vorteile möchte ich das sagen. Aha, also wenn Sie Freunde haben, Freunde brauchen Zeit. Wenn Sie einen Hund haben, dann Hund fragt auch nach einem Spaziergang. Aber Fernseher erwartet nicht. Okay, ja, auch. Ja, ich stimme Shubham total zu, weil ja, hat recht. Es ist nicht Fernsehen, die unsere Augen schadet, es ist auch mit Handy. Viele Leute oder viele Jungen sehen alles im Handy. Und es ist nicht so groß, dass es kann die Augen nicht schaden. Aber wie kann ich die Leute alles erklären? Es hängt von Person zu Person ab. Und auch ja, Shubham hat das ganz recht, dass es ist nicht nur Fernsehen, damit wir unsere Familie und Beziehung kaputt machen. Mit Handy haben wir auch solche Technologie. Sondern haben wir solche Technologie mit Handy auch. Nach Facebook oder Twitter und so weiter haben wir so viele Entwicklungen und gefährliche Entwicklungen, dass wir haben keine Ahnung, was in unserer Umgebung passt. Und wir haben alle wissen, was in Syria Syria passiert ist oder was in Armenien passiert ist, aber wir haben keine Ahnung, was in Sikher passiert ist oder was ist in und so weiter Waren passiert ist. Wenn wir diese Frage zu Leuten stellt, dann vielleicht sind sie stumm. Sie haben keine Ahnung. Aber mit Fernsehen haben wir auch einen wichtigen Vorteil. Wir können die Internet nicht kontrollieren. Und damit haben viele Leute Internet falscherweise genutzt, Gerüchte zu verbreiten. Aber mit Fernsehen können einige Regisseur oder nicht Regisseur, es kann kontrolliert werden, welche Nachricht übergebracht werden. Und der Seite haben wir Polizei von Mumbai eine Investigation, zum Beispiel in TRP-Scam. Das ist mit Fernsehen. Okay. Fernsehen ist gut, aber sie haben die Grenze nicht übergehalten und deswegen ist das Problem. Aha, okay, mit dem Fernseher Ja, geht es. Ja, Frau Sharma. Gaurav, ich stimme dazu, dass jede Technologie nach einer Grenze schadet uns. Und wie ist das ist gleiche, das ist das Situation mit Handy, das ist eine Situation mit Computer und solche Situationen. Mit Fernseher können wir die einige, wie Shubham hat gesagt, dass die einige wollen das zeigen, dass wir haben keine Fernseher und jetzt wir sind ja etwas anderes, andere Leute uns schauen. Und das ist wieso, das möchte ich das antworten, dass wenn Sie einige andere Interesse haben, wenn Sie eine besondere Interesse, die fühlen Sie besser als Fernsehen, dann können Sie das entscheiden, dass
du solltest du solltest deine Zeit jetzt managieren oder kontrollieren, und das ist ja nicht wie einige fühlen sich langweilig mit Fernsehen. Und wenn sie keine gute Programme, heutzutage haben wir keine gute Programme verfügbar im Fernseher sehen. Und in älteren Zeiten hatten wir habe ich gesehen, viele gute Programme über die History oder wie Surabhi und das war ein Programm, India, Bharat Ek Khoj, solche Programme haben wir schon gesehen, und das erinnere ich bis heute. Aber wenn wir langweilig fühlen, mit dieser Technik langweilig fühlen, dann können wir das verändern. Das hängt von Person zu Person ab. Ja, das war alles. Genau, du hast ganz recht, Sie haben ganz recht, Frau Sharma. Und ich muss hier einen wichtigen Punkt auch hinzufügen. Ich widerspreche mich, aber ich muss hier eine Punkt hinzufügen, dass vielleicht funktioniert das Fernsehen in der gleichen Form, weil diese Form passt nicht. Und die Hersteller haben es schon bemerkt. Zum Beispiel jetzt haben wir Smart TV. Wir können von unserem Handy ein YouTube-Video oder etwas zu Fernsehen übertragen. Und dafür brauchen wir keine diese Satellite in der Weltraum. Wir können alles von Internet herunterladen, und da können wir in dem Fernsehen sehen durch Technologie. Und die Mobilhersteller und auch die Hersteller von Fernseher haben das schon bemerkt. Was sollen sie machen? Die Probleme von Sendungshersteller zu überzutragen. Vielleicht sehen wir eine Seite in der Zukunft, wo haben wir gleichen Fernseher, aber das kann nicht bemerkt sein, dass es ist eine gleiche Technologie oder gleiche Geräte. Klar. Also Freunde, Sie alle haben unterschiedliche Meinungen und Erfahrungen, und wir alle sind erwachsen. Ja, wir sind nicht Kinder mehr. Das Leben gehört uns, und dann wir können nur das kontrollieren, nicht andere Menschen. Also das hängt von uns ab, wie wir entspannen oder unterhalten. Diese alle Geräte oder Menschen sind nur da. Und wir sollten selbst entscheiden, ob wir nur mit einem Gerät alles so widmen und dann die Zeit vergeuden, oder es gibt auch andere Möglichkeiten. Vielleicht sollten wir irgendwann auch also in die Natur gehen, ein bisschen frei spazieren, Gartenarbeit. Es gibt auch hunderte Möglichkeiten. Wir sollten vielleicht das auch im Gedanken haben und demgemäß verhalten. Wenn Fernseher uns also Spaß macht, dann ja, okay, das ist schon okay, aber wir sollten ja vielleicht über andere Möglichkeiten auch denken. Vielleicht bekommen wir etwas Wichtiges, etwas Bedeutendes, ja, Bedeutsames bekommen. Und natürlich, das entscheiden wir, und wir hören alle zu, aber machen wir nur, was uns gefällt eigentlich. Also vielen lieben Dank, Freunde. Sie haben so gute Tipps gegeben und Erfahrungen mitgeteilt. Wir treffen uns wieder morgen. Danke.